Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Dying Light mit eurem Manulu und mit dabei ist der Trollkönig. Hallo, Trollkönig. Hallo. Der Taverna. Salut miteinander! Und der Spanky. Hallo. Hallo zusammen. Wir sind ja noch hier zwitz. Ah, ich habe. Wir sind einfach Among Us shooten. Vor die Nüsse gefallen. Wir sind da übrigens gerade vorher von der Brücke oben runtergefallen, wo wir da am Warten sind. Also ja, wir können nichts dafür. Wir kriegen sie schnell tot da. Warte, ich kann Todesstoß machen. Da, störe. Störe. Gut. Ja, wir müssen uns ja Zugang zur Schule verschaffen, ist das richtig? Hä? Genau. Alles gut. Ja, hat dort alle Hol dabei gehabt. Hallo, Hol. Hallo. Da auch noch etwas. Nö. Aber da ist noch etwas im Köder, garantiert. Oh nein, ich hab doch keinen Nagelkühler. Okay, müssen wir echt drüber? Ja, ich glaube. Wir müssen einfach einen Weg, glaub, finden, wie wir da in das Schulgebäude reinkommen. Also bis jetzt sieht es nicht schlecht aus. Kann ich da hier mal drüber? Oh. Ist mir zu schnell gegangen. Oh, ich bin da dazwischen gekommen. Ah, dort oben ist ein Spucker auf dem Dach, Achtung. Ah, es hier. Ah, Sauhung! Oh. Oh, da sind wir vorher Ah, auch schon eine einmal gewesen. Pistole. Ja, ihr seid da vorne durch, ja. Oh, da sind zwei. Ich komme, ich komme! Ja, schade, die Frage ist so gut. Dann hast du fliegt der gerade noch hinten noch. Wow, der explodiert, Waffenflecken. scheiße. Scheiße, da haben wir noch mehr von diesen Grußigkeiten. Sag mal, woher kommen die? Ah, die spawnen doch amig einfach. Oh, da liegt Schau, ja da steht überall. einfach einer auf, wo ich daneben stehe. So ein Grusiger. Lass mich sein. Ja, hinter dir, hinter dir. Shooten, Mann. Ah, Ja, da stehen alle auf, hä, Leute. Zum Glück habe ich den Todesstoß gelernt, das macht zack, Die Adi. Köpfe weghauen, ja. Ja. Zack, und weg sind sie. So, Sind wir da noch noch? ein bisschen zusammenlooten. So. Da kommt noch einer. Schrei. Sehr. So. Da liegt noch ein halbes Gesicht rum. Ey. Oh, da können wir noch säckeln. Das war's. Das war's. Mit der Faust. Oh. Okay, hier wäre der Eingang aus. Hast du ihn gefunden? Ah, Ja. super. Okay. Wo, drauf oben, oder? Ah nein. Nein, da auf der Seite. Jups. Ah, okay, dann gehen wir doch mal rein. Juhu. Du nicht. Ah, wow, was ist denn da für einer? Wow, jetzt näher hin, wer kann schiessen? Oh shit. Scheiße. Ich hab meins gehauen. Ich hab mich gerade umgehauen. Merci. Das ist noch Zur Kiste. losknacken. Ah, machst du das gerade, Rolli? Sehr schön. Ja, probier's mal. Wie ist jetzt das gegangen? Ich muss Du das Tür auch mal wieder lernen. zu, hä? Ah, Was? Tür wieder zu, Das Jungs. ist total. Ein Biervertrag. Komm herein! Ah, das Geil war, halt, Schnurren. Ja, genau. Aber ich habe nicht gerechnet, dass ich gerade den Kopf verliere, Tür wenn ich zu, die Türen ja. auf. Oh, da hat's noch. Da geht's durchgegangen. Halten, hineingehen. Aber da warten wir jetzt. So, kurz. die Kiste ist Ja. offen. Ja, bravo, Trolli! Nice, Trolli. Da, da. Ein Fäustel. Auffälliger Ausbeinmesser. Verbund Baseballschläger. Ja, Den muss ich doch gerade aufnehmen. Ja, da Baseballschläger. Ich habe einen Baseballschläger. So, hier Aber ich habe geht's noch keinen weiter. Mod für Baseballschläger, das ist ein bisschen schade. So geht's weiter. Weiter geht's. Perfekt. Okay, Jade, ich bin drin. Sieh in den Klassenzimmern nach. Sehr wahrscheinlich sind die Vorräte dort gelagert. Also gut. Wahrscheinlich Ah, alles noch ein bisschen suchen, hä? Überall ist noch ein Der Jargon ist ziemlich eindeutig. Sie sollten leicht zu finden sein. Ja, ein bisschen Q drücken. Finden wir, glaub ich, das Zeug auch. Da ist Wenn einer nichts. noch Feinde stößt, einfach schreien. bisschen. Hallo, Hol. Wo hast du das gefunden? Jeder findet nämlich ein bisschen etwas anderes. He? Ah, So tönt es nach Zombie. ich auch noch etwas. Miam, da miam. sehe ich. Ah nein. Blechdose. Hat sich eine Blechdose habe ich gefunden. Das geht's mir nicht klar. Braucht es auch, Mann. Drei Dosen, Blechdose. Ohne die kein Excalibur. Los da mal den Kasten weg. hä? Ja. Auch schon ein bisschen looten. Und etwas ist in 18 Meter, hä? Der steht auch schon ein bisschen länger da. Hä? Sogar noch mit einem Papier, Papier in die Brust. geil. Ja, ist nicht Sie. Oh, da geht's. So ist noch das WC, das ist sicher cool. Gehört, er muss auch wieder irgendwelche. Nichts, es passiert nichts im WC, da gibt's ja gar Aber, nichts. ja, wir müssen runter. Aber, Ja. Im Tät hat Ah, er ja, noch logisch. Schiss gelegt. das Mannen-WC vielleicht eine Überraschung. Gar keine. Hier komme ich nicht durch. Wow, jetzt sind viele Taschen rum da. Ja. Was? Wieso nicht? Komm an. Schiss an sein. Natürlich nicht, denn der Schlüssel ist ja noch hier. Reißt euch zusammen! Ah, da hat's noch ein bisschen nette Utensilien zum Basteln. Du musst das Licht anschalten. Also. Hey! Ah, du hast das Pad, gell? Ja, mit Pad. Ja, sorry. Noch ein bisschen Alkohol. Hallo, hol. Hallo, ho, hallo, ho. Jetzt auch noch. Ah, das ist schön. Nein! Laut Stuff da. Ja, da kannst du dich ausrüsten. Fehlen eigentlich nur noch die passenden Mods dazu. Hm? Stromkabel. Was? Was? Ein Handy gefunden. Juhu. Cool. Oh. Ja, ich glaube, da geht es dann weiter mit der Mission. Ja, dann schauen wir zuerst noch schnell den anderen Scheiß. Und die schauen, was da noch rum ist. Da ist, Da leuchtet noch was Grünes, aber das ist auf der anderen Seite. da ist nichts mehr. Ah, da hinten geht's noch durch. Nein, doch nicht. Nö. Ah. Oh, ich habe es einfach nicht mitgenommen, so sieht's aus. Leitfähige Flüssigkeit. Komm, wenn Ah, du hallo zusammen. weitergehen. Massengrab, Da schön. sind ein paar Tote, ja. Der Kopf ab. Geht. Die verwandeln sich noch. Ah, das ist nicht Wow, da hinten hat's Leute, Wow. Achtung. Alle rein da mal, sehr schön. Kopf weg. Komm rein, Kami, Kami. Wo seid ihr? Schalt den Oh, der Alarm. Sonst wimmelt es hier bald von Zombies. Achtung! Zum Teufel nochmal, Crane. Schalt den verdammten Alarm aus oder wir werden überrannt. Da ist noch ein Knopf. Zum Büro des Hausmeisters. Sehr Dort schön. dürfte der Schalter sein. Wow! Was will der auch husten? Der hat überhaupt nichts gewusst. Nichts Schlaues rum da. Hey. Ich habe mal die Leiche geiles Stuff dabei gehabt mit uns. Mehr Ah, Spaten, ja, muss das ist halt recht schon- Ich Geld hatte dabei. noch einen Schrank gehabt. Oh, jetzt noch Anthrazinkiste, schaut. Oder was ist da drin? Nichts, kann man es einfach auftun, okay. Nicht. Die ist schon Am leer. Anfang. Ja. Was? Ich kann gar nicht, aber grad gar nicht Leute, da, man kein Auto, Wow, gar weiß ich nicht. Ah nein, ist eine Armeesparte, okay. Ja, der ist nichts. Oh, da vorne ist einer. Wow! Hat sich der jetzt gerade selber in die Luft gesprengt, oder was? Weil irgendetwas noch geschnarrt. Ole, Schweizer Fahne! Wuhu! Bist du tot? Nein, ich bin nicht tot. In dem WC geht's dafür ab. Also, da kann man ja auch klopfen. Hä? Ja, seit Pulp Fiction weiss man ja, was passiert auf dem WC. Ja. Das Teil hat mich jetzt auch nicht überrascht, ganz ehrlich. Ich muss hier überall die Tür zu tun. Elektronisches Bauteil. Alkohol. Ob das Spiel etwas sagen, finde ich die ganze Zeit Alkohol. Irgendwie schon, hä? Dort ist einer. Oh, hab ich gesehen. Mami. Spanky, Kami, Kami. Lebt er noch? Er ist tot. Nö. Ein Medikit, geiler Sieg, merci. Nicht von ihm. Nämlich keins mehr gehabt. Fünfmal Premium-Stern, ist auch nicht schlecht. Wurfstern. Jetzt noch Kästchen. Chemikalien. Ah, das Aber gibt auch aber dann auch sicher. gerade ein bisschen einen Batzen beim Verkaufen nachher. Ja, also so gedacht, ja. Etwas zu essen ist ja gut. Also da ist nichts dort. Mhm. Ist da auch noch? Nein. Und da. Natürlich auch das. Ich sage natürlich wieder das Feuer in Habasch. Und ich mache extra das Fenster auf. Ist nicht da drin, oder? Ja, ein bisschen, Täschchen. ein bisschen laut. Waffe nicht gebrauchsfähig, willst du mich jetzt verarschen? Der stört dich, oder? Jetzt ist es wieder gut. Da ist nix. Ah, da hinten jetzt noch. Pantoffeln. Hä, wie kommst du da durch das Fenster? Ah, nein, Ich komme nicht raus, Hilfe. ich komme nicht raus. Mit Kontroll kumpen, schön Fenster. So, jetzt ist gar. Doch ja, aber Weißt gut. du, da hat es einfach noch ein Funkgerät, aber das kannst du nicht mitnehmen, oder? Ja. Wäre ja zu wertvoll oder so. Aber warte, wir müssen, glaube ich, auf dem Stock weiter, oder dunkt mich das nochmal? Weiss nicht. Ja, ich glaube, wir müssen hier rauf und wahrscheinlich auch wieder runter. So, Ich glaube nicht? so. Da gibt es nämlich A und B. Storage A. Schau da vorne, Vorher kommen wieder einer. böse Wichte. Säckelt weg, die haben Angst vor uns. Mi, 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 mi. Oh, da, Schweizer Fahne. Ole, ole. Hey, hallo da. Wow. Ah, da hat's noch mehr. Da ist nichts mehr. So, der Unterricht findet heute nicht statt, da die Schüler tot am Boden liegen. Euer Lehrer hat leider den Kopf verloren. Mal wieder. Stromkabel. Nimm doch das scheiß Stromkabel jetzt auf. Hey, läuft mit dem falsch? Ja, manchmal geht's ein bisschen, weiss auch nicht, Sonst auch ein bisschen Party Mühe. Ich hätte lieber ein bisschen mehr Mull anstatt immer so viel Alkohol, ja. Also, den Mull findest du Kannst du die meistens auftun? im Medi-Schränkchen oder Ja, da gut. finde ich gerade. Was, mein Inventar ist voll. Alkohol nicht aufnehmen. Hey, was liegt denn da? Also kannst du kein Alkohol holen. Zigaretten und ein Zippo und das Zippo kann ich nicht mitnehmen, schade. Wäre auch noch cool gewesen, Zippo. Ja. Molly anzünden oder so. Ich gehe da noch rechts rein zuerst. Ja. Wow, da hat's Leute! Wow. Komm. Oh, der Kerl, das geht echt gut gereicht da. Auch hinter euch. Wo ist noch einer? Er ist tot. Nüsse! Da hat's Nüsse. Ein Schlüssel, die kannst du nicht nehmen. Natürlich nicht. Dunkle Hacken hat's da noch. Jade, bisher Fehlanzeige in Sachen Antizin. Man, da ist halbe Tonne Müssen wir Kaffee, mal aber über kannst du nicht mitnehmen. Alternative reden. Ich war aber noch nicht im Klassenzimmer C. Der Keller ist ziemlich groß. Finde den Schlüssel. Wir sehen uns dann unten. Hat's einen Schlüssel? Ja, da hat's einen gehabt, vielleicht ist es der. Ist er weg. Das ist jetzt voll die geile Mikrofon und Walkie-Talkies und alles mögliche. Das will ich nicht mitnehmen. Igel. Ja, jede Menge Loot hat es auf jeden Fall. Mhm. Das ist wirklich Krasser nicht Shit. schlecht. Vielleicht wollte uns das Game etwas damit sagen, so à la Loot jetzt, was noch kannst, weil nachher, Nachher ist nichts mehr. vorbei. Da kommt der Ja, Endboss. Da kommt der Endboss oder was? Gehen wir da mal durch, oder? Geht's da nicht durch? Ah, eben doch. Ah ja. Da sind wir doch gestartet. Geil, hey, da haben sie gelootet. Also, da Zombies da. Ja. Gang wieder dort hin, wo du hergekommen bist. Ich hat immer noch auf mit einem halb eingeschlagenen Schädel. Da lebt immer noch einer. Ah, jetzt habe ich gerade Grafikfehler gehabt, recht lustig. Der Schlag braucht einfach viel zu lang für die Ausführung. Ja, da hat es Zombie. Da auf dem Flur ist auch noch einer. Ja, nimm das und das und dieses. Ich muss nicht umgehen wegen dem. Ja, das ist auch ein Loot, aber auch. Hey, sag mal, wie Ja, ich viel weiss Mal nicht, muss ich vielleicht denn sollten auf wir den uns- Grind hauen, dass der endlich einmal ableitet? Ja, warte 18 mal. Meter, Da schau, ist jetzt ein müssen wir Abgang, wieder da ist ein runter. Abgang, oder? Jungs. Ja. C. Einer fehlt Ja. noch. Jetzt vorhin Ah, nicht ah. geheißen, wir sind ins F. Oder C. Trolley. Komm her, ich bin unterwegs. Danke, Muss schnell Idee. müssen erledigen. Jetzt kein Loot mehr. hä? Ja, klar. Achtung, Wow. es explodiert! Oh, ich habe ihn geshootet. Uff. Also, ein Shooter und weggelaufen. Hä? Ja, Ja, Shooter 10 Leben, wegspringen. Was? Also, das sind wir schon gewesen, glaub ich. Oder nicht? Wir müssen noch weiter runter, schau da. Öffnen. Roll. Wo öffnen? Ja. Unsichtbar. Oh, mal schauen, was uns da im Keller erwartet. Ja, nicht Auf jeden gut Fall da. ist da schon mal alles unter Wasser. Da hinten kriecht einer, okay? Ja, sehr mal. Oh, Boah, da boah, und du und säckelt du. der Siech. Das ist gar nicht, ey. Wer Der sind jetzt Vital, die der ist Siechen gekommen? so. Ich muss aus dem Nichts kommen, oder? Ich bin Da noch geht's krass auch noch mal. weiter. Ja, da geht's auch noch Ah, weiter. der Loot, Mann, hure geil. Wenn wir da wieder mal zu einem Quartiermeister kommen. Was mache ich da eigentlich gerade? Ich drehe gerade am Rad. Ich Was machst habe gerade am Rad gedreht. Mit dem Rad. du? Oh, da hinten ist nochmal so einer, der säckelt. Jungs, What? explodiert. Ja. Mami! Wo? Boah, ist grad... Hilfe! Hadi. Ah, ich hab mir eins wollen geben und der ist ja gerade explodiert. Danke. Was ist da los? Wow, jetzt bin ich... Ich dachte, jetzt kommt da schon einer zäckeln. Da laut? Nein, Oh, oh. keine. Hast du zu? Kann ich aufmachen. Okay, dann müssen wir Ja, vor. da. hä? Da, ja. Ja. Dann muss ich ja da. Überraschung! Ah, sie ist natürlich schon da, oder was? Ja klar. Kannst du mir hier mal helfen? Ja, klar. Mimi. Alle anderen Kisten habe ich. Hast versucht, die Kisten aufzumachen, aber komm nicht auf die, das Zeug wegzumachen. Kommt uns holen. Hey, man muss nicht immer alles komplizierter machen. Das ist nötig. Oh, Scheiße. Das ist C4. Plastiksprengstoff, oder? Juhu! Nein, das richtige Spielzeug für uns. Alles Also, nimm einpacken. das Zeug und geh zum Turm. Ich kümmere mich um die hier. Shit, um welche? Mach dich nicht lächerlich. Hier. Wir kämpfen gemeinsam. Und denen den Sprengstoff überlassen? Nein, geh. Ich mach das. Wir sehen uns dann im Turm. Versprich mir, dass du Rahim vom Nest fernhältst. Was? Natürlich, versprochen Miet. und nun geh schon. Was soll der Scheiß? Hallo! Ich zusammen. Hehehe. Ja, jetzt ist meine Waffe natürlich wieder kaputt. Noch was? Hallo? Oh, Medikit, schön. Wie bitte? Ich habe mir etwas gemeldet. Was ist das? Fünfmal Premium was? Wurfstern. Ah. Yes, Medikit. Kann man auch hinter weiter gehen? Da hier auch noch schauen, da hat sicher auch noch Zeug. Da hat es Ja, noch da hat's auch noch jenen Tür Shit. öffnen. Tu mal die Türen auf. Ja. Aha. Aha, okay. Und einfach hier durch, hä? Halten Schule verlassen. Da können wir. Ui. Nehmen wir. Müssen wir die Schule verlassen? Ich meine, wir müssen doch ein bisschen metzeln noch. Steht, Ja, verlassen wir Sie sind die gerade Schule, gemetzelt. gemetzelt Das haben wir. sind die gewesen da. Ja, hat doch Paar gesagt, jetzt kümmern Flaschen. wir uns um die und so, hat sie gedacht. Ja, ein bisschen mehr. Also, tun wir's. Ah, da hat es auch noch eine Kiste. Nice. Taschen, ja. Ah, okay. Ah, ich habe ja immer noch einen Kraftpunkt, den ich schon lange kämpfen gegeben. Oh, Ja, ja, da muss ich ich auch könnte auch so Rädchen etwas im machen. Fall, warte mal. Aber noch schnell das machen. Blinke Hände. Und Kraftstufe, wow. Ja. Gross aus Belfast. Nee, nicht. Mir ist. Rucksackvergrösserung. Autobomben fallen, das klingt doch interessant. Könnte spannend. Gut, Wir's. sind wir soweit. Wegen meiner, ja. Ah, okay, dann gehen wir doch mal raus. Und weiter geht's. Gelangt. Wieder zurück in den Da habe Turm. ich hä? gerade noch einen geilen Skill gesehen, trampeln. Das ist sicher lustig. Alle, die am Boden liegen, gerade zu Tod trampeln, heimisch. No. Hä, was? Wie? Wo sind wir jetzt? Oh, ah. Ja, immer noch am gleichen Ort, nicht? Wo müssen wir da? Wo müssen wir raus, ja. Wow. Shit, was ist das? Hä, es ist Nacht. Schon mehr als feistere Nacht, hey. Die haben immer noch keine Pistole. Der Heck. Grusigkeit. Fuck, jetzt sind wir Ja. am... Und jetzt? Wir müssen, glaube ich, zurück zum Turm. Kann das sein? Ja, es ist Nacht. Schleichen Sie sich zurück zum Turm. Schleichen. Leichen. Mit deiner Mami schleicht. Oh, Du wolltest doch mit mir reden, Hey, was wenn wir seid ihr? Was kein seid ihr? Antizin Ah, da. finden. Sind wir noch voraus. Ja, Jade. Ach, Also, seid ihr weg, oder was? Ist es nicht Nein, wichtig? ich bin noch da. Wenn wir Ich gebe Rush. Farid den Sprengstoff und du redest mit Rahim. Sorg dafür, dass er sich vom Nest fernhält. Das wäre vielleicht fast schlau, wenn wir Mach würden. ich, Jade. Keine Angst. Einfach rennen oder rushen, oder was jetzt? Ja. Rennen. Wow, Wow, ich bin angekotzt. Dann kotzt sich weg. Hey, ich, Komm ich will wieder rein. Komm mit, Jungs, wir gehen. Ja. Was jetzt? Los, durch. Tschüss und weg. Ich gehe richtig roten Topf. hä? Ja. Und ich wäre tschüss. mit dem Trolley da. Findest du das eine gute Idee? Gut. Ja. Hm, sie auch. Schlecht kann es nicht sein. Schlechter als wenn ich allein bin, kann es nicht sein. Hey, ich muss nachher mal auschecken, wie das mit der UV-Lampe funktioniert. Ich kann so etwas nicht. Oh, wieso kann ich hier oben rauf? Mittlere Nein, Maustaste. ich gehe oben durch. Wow. Oh shit, ich lauf's. Oh. Ah, da ist V. Oh, jetzt bin ich gleich tot. Shit, shit, shit. Wo bist du? Hinten. Ich bin hinter dem Trolley, genau hinter dem Trolley. Durch, Jungs, durch, durch. Shit, das hat nichts genützt, Trolley. Ja, ich weiss. Auf die Jungs. Hat immer noch einen schönen Punkt gegeben dort. Es ist gar noch nicht so dunkel, Mann. Wieso schießen wir uns so ins Häuschen? Nein, Es hat noch gar Ja, nicht. da ist es hat noch einer, gar der keine brennt. von den Nachtmenschen rum da. hä? Ich verarschen. Ich habe es jetzt sogar noch geschafft. Mami. Bin ich hinter dem Arm? Okay. Hey, Lantonner. Ah, Komm mit Jungs. Ich bin da. Oh, die Sonne scheint ja noch. Wieder, ja? Sie geht gerade runter. Oder geht sie ab jetzt? Ja, sie geht. Also, was haben wir für Zeit? Nein, es ist morgen, 6:53 Uhr. Aber Ach, wir machen es so einen ist Nacht gewesen, ja. Stress. Ah, bin ja da. Ah, herrlich. Oh, Uiuiui. oh. Ja. Haha. Ha! Ja, bin wir alle mutig um Also im Türrahmen stehen. das Fleischermesser kann ich nur empfehlen. Ist gut. Ja. Quartiermeister nicht vergessen absahnen. hä? Ja. Oh. Meine stehen wieder umeinander. Ja. Furchtbar. Das ist wirklich furchtbar. Hier gibt es immer was zu tun. Falls du Zeit hast, wirf mal einen Blick aufs schwarze Brett. Was haben wir da müssen machen? Alter. Ah. Der andere gafft immer aus dem Fenster raus. Ich gebe mir jetzt mal einen Mopf. Hey. Oh, die ganze Danke. Hütte wackelt. Mhm. Scheinbar fliegen die Flugzeuge wieder. Der ist oben, hä? Ah ja. Ah ja. Ah! Hier, nein, auf die Dach. Nein, wir müssen mal noch einen Blick auf die Uhr riskieren. Ja, ich habe sie im Blick. Nur die da Hast du einen Blick? noch ankommen. Oh, sorry, Said sie ist hat mir weg. von dem Sprengstoff erzählt, den ihr gefunden habt. Perfekt. Jade hat ihn Said gegeben. Er war bei einem Entschärfungskommando, kennt sich also aus. Ja, ein glücklicher Zufall. Antizin zu finden wäre aber noch besser gewesen. Mein Kumpel Omar sorgt dafür, dass Said das Zeug mit Zeitschaltern ausstattet. Wir müssen ja Zeit haben, rauszukommen, bevor alles in die Luft fliegt. Wow, wir? Es gibt hier kein Wir. Ja, das Nest muss vernichtet werden. Und das geht jetzt auch. Aber ich werde das erledigen. Und zwar alleine. Aber das ist mein Plan. Und ich werde ihn perfekt ausführen. Versprochen. Aber verdammt, Mi, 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 mi. es hat eh keinen Sinn, mit dir zu diskutieren. Ich melde mich, sobald Said die Sprengladung vorbereitet hat. Es ist also abgemacht? Wenn's sein muss. Haben wir einen Deal? Ja. Wir haben einen Deal. Okay, noch was. Ich habe so einen merkwürdigen Infizierten gesehen. Ist Dr. Zero im Anhänger? Ich brauche mal seine Meinung. Nein, er ist unten in der Krankenstation bei Dr. Lehner. Danke. Wir sehen uns. So, wenn wir das jetzt gerade hier erledigt haben, machen wir jetzt ein kleines Folgepäuschen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst uns doch alles Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Tschüss zusammen, euer Nalu. Ciao zusammen. zusammen. Salut.